Ja, ich will mich nur kurz fassen, aber es ist natürlich faszinierend, wenn man den Bericht von der Ilztalbahn sieht, und ich muss schon sagen, ich habe vorher in unserem Vorgespräch das schon gesagt, es kehren sich die Vorzeichen um, weil in welchem Jahr war es, 2005 ungefähr, schätze ich, weiß jetzt nicht genau, an einem sehr strengen Wintertag war ich eingeladen von der Ilztalbahn, das positive Beispiel Mühlkreisbahn vorzutragen in einem ähnlichen Kreis als Anhaltspunkt, und ich habe damals eben auch die zugewachsene Strecken gesehen und ich muss sagen, wenn ich jetzt den Bogen spanne zur Vinschgaubahn, danke Hans-Peter für das Hölzl. Sie haben ein Zitat erwähnt von einem Politiker, und wir waren im Vinschgau, haben uns dort dieses positive Beispiel, ich werde es dann ganz kurz nur erläutern, haben uns das angeschaut und dort haben sie auch die Bürger zusammengebracht. Und zwar hat er ein Foto gezeigt, der Direktor Diaco, der uns damals besucht hat, der hat uns auch da herum einmal einen Vortrag gehalten. Und dort ist von den Bürgern mit Sprays an den verschiedenen Stellen dokumentiert worden, und zwar vor der Wahl, keine Bahn, keine Stimme. Und das hat schon genutzt. Und im Vinschgau ist die Situation ein bisschen ähnlich gewesen. Die italienische Bahn, die FS, hat die Vinschgaubahn um 1995 circa, ich weiß jetzt genaue Jahr, aber ich bin ziemlich dort, um 1995 eingestellt. Und 2005 hat man den Beschluss gefasst, die Bahn nach 10 Jahren Stillstand genauso zugewachsen wieder in Betrieb zu nehmen. Aber gleich, dort ist man auch politisch dazu gestanden, hat die Bahn durchgehend modernisiert, und die Vinschgaubahn ist heute eine der bekannten Vorzeigebahnen Europas. Die fahren heute 2,5 Millionen Fahrgäste in einer Region, die durchaus mit dieser Region vergleichbar ist. Die Bahn ist 60 Kilometer lang, die Mühlkreisbahn ist 60 Kilometer lang. Das Unterzentrum, also das Zentrum für die Vinschgaubahn ist Meran, das ist weit nicht so groß wie Linz. Es ist auch keine Pendlerregion, und interessanterweise sagen die Leute dort, der Vinschgau ist eigentlich in Südtirol so das Dead End. Das ist so ein bisschen das Entwicklungsgebiet für Südtirol, haben die uns ganz offen gesagt dort. Also, und trotzdem hat man es geschafft, auf 2,5 Millionen Fahrgäste pro Jahr aufzubauen. Die rechnen heute schon mit 4 Millionen, weil sie die Elektrifizierung der Strecke vorbereiten. Und parallel dazu haben sie ein Radwegenetz konzipiert, und die befördern so derartig viele Fahrräder mit der Bahn. Also auch dort ist das touristische Standbein ganz wichtig. Die befördern so viele Leute mit der Bahn, Fahrräder, dass das gar nicht mehr in die Bahn reinbrennen, sondern die müssen teilweise schon bahnparallel Lastenbusse einsetzen, die Fahrräder raufbringen, damit sie also diesen boomenden Freizeitfahrradverkehr befördern können. Und das ist eigentlich die Vision, die ich auch immer von dieser Region gehabt habe. Jetzt wäre jetzt auch ein bisschen länger, aber ich muss auch an das anschließen, was der Herr Dr. Schenk gesagt hat, und muss auch ein bisschen eine Lanze für die Mühlkreisbahn brechen. 5000 Leute fahren immerhin im unteren Abschnitt. Bevor dem Hochwasser 2009 sind 900 Personen im oberen Abschnitt gefahren, also das sind nicht so wenig, 900 Personen pro Tag, das sind umgelegt immerhin 700 Autos, die weniger unterwegs gewesen sind. Und wir haben entwickelt das Donau-Moldau-Ticket, ich hoffe, das kennen einige da herinnen, um 18 € 4 Tage lang das südböhmische und das Mühlviertler Bahnnetz inklusive Fahrrad zu benutzen. Das ist also wie ein Netzkarten, was gefällt hat, und das ist richtig, da sind wir dann nicht mehr weitergekommen. Ich will nicht sagen, weil ich aufgehört habe bei der ÖBB, aber ich habe also dieses Projekt schon sehr engagiert immer verfolgt. Es gehört wirklich, diese 3-Länder-Region gehört gefördert. Und mir hat es irgendwie einen Stich gegeben, wie jetzt die hohe Politik anlässlich der Landesausstellung immer von der Donau-Moldau-Region
gehört habe. Und ich weiß, dass ich alle Politiker, ist sogar der Landeshauptmann Bühringer damals bei der Eröffnungsfahrt fürs Donau-Moldau-Ticket mitgefahren, da haben wir einen Sonderzug raufgefahren, aber wahrscheinlich weiß das keiner, dass wir das damals, aber mit dem sehr vorausschauenden Landtagspräsidenten oder Ex-Landtagspräsidenten Bernhofer, der wirklich touristisch sehr, sehr viel bewegt hat, mit dem haben wir das umsetzen können, weil der auch den Blick gehabt hat für das Ganze. Und vielleicht schafft man also diese Drei-Länder-Region wirklich noch umzusetzen. Ich halte das auch für ganz, ganz wichtig, aber solange die Politik, und das sage ich jetzt zum Abschluss, dann bin ich fertig, ich muss auch das Zitat sagen, und die beiden Bürgermeister, die da sind, die haben das mitgehört. Wir waren einmal beim Herrn Landesrat Keplinger, der sich also für die Bahn überhaupt nicht interessiert hat. Und dort habe ich angesprochen, ich durfte damals mitgehen, ich glaube es waren 6 Bürgermeister, wenn ich mich recht erinnere. Und dort habe ich auch den touristischen Aspekt ins Gespräch gebracht. Und der Keplinger, und ich zitiere das jetzt fast wortwörtlich, hat zu mir gesagt, wissen Sie was, kommen Sie mir nicht mit Tourismus, ich bin nicht für den Tourismus zuständig, das soll der Tourismuslandesrat machen, wann das wichtig ist, aber ich konzentriere mich auf andere Sachen. Und solange wir so denken, solange werden wir nichts erreichen. Und wir können uns nur das Beispiel nehmen von der Ötztalbahn, dort haben alle zusammengegriffen, vielleicht schafft man sowas da herum.